Das Abenteuer geht weiter. Hier bei Dragon Ball Z Budokai 3. Hey Freunde, willkommen zurück hier. Ja, das Abenteuer geht weiter. Wie auch sonst, nicht wahr? Irgendwas bewegt sich mit einem riesen Tempo auf uns zu. Versteck dich schnell. Ist aber kein sehr guter Platz, um zu verstecken, Krillin. Wir überlassen den Rest dem Schicksal. Na toll. Das Ding da. Vegeta. Was? Kann man das Ki spüren? Das ist gar nicht gut. Ich meine, selbst wenn unser Ki verborgen ist, das Ki des Kindes. Es ist hier. Wieso es? Also wenn schon er. Puh, das war knapp. Das schon ist nicht vorbei. Wieso ist denn passiert? Tja, wir haben gar keine Erklärung bekommen. Was ist denn passiert, Mensch? Ja, im Anime wurde es so dargelegt, dass halt gerade ein Wal aus dem Wasser gesprungen ist, ein sehr großer Fisch, wie auch immer. Und Vegeta annahm, er hätte diesen gespürt. So, hier ist unser Raumschiff, schön. Ja, mein Hals spuckt gerade ein bisschen rum, weil ich hab gerade was getrunken und mich dabei leicht verschluckt und ja. So, Kapselhaus. Egal, egal. Great news! I just heard from my dad. And guess what? He says Goku's training hard and he's on his way here. Dad's coming. All right! With Goku here, we might just have a chance. Würde ich doch auch mal meinen. Krillin, das ist... Was ist jetzt schon wieder los? Verfolgen sie wieder oder was? Die Namekianer sind auch tot. Und das Ki des Schuldigen sind sehr vertraut. Es ist Vegeta. Oh mein Gott, es ist Vegeta. Er hat Namekianer auf dem Gewissen. Oh mein Gott, wir müssen ihn vernichten. Wenn ihr es doch bloß könnten. Namek-Dorf, alles zerstört, alles futsch. Alles im Arsch. Ja, dieser Vegeta. Ja, ich weiß. Schon von einem Punkt zum anderen. Du, du, du. Hier oben ist so. Oberelsenhaus. Ah, er kriegt gut nicht mal sein Upgrade. Your hidden powers are incredible, like I've never sensed before. Excuse me, but could you hurry? Huh, I really did have hidden powers. Thank you, Mr. Guru. Aber das waren bei weitem noch nicht die ganzen verborgenen Kräfte. Ich sag nur Mystic Gohan. Oder halt Buu-Saga. So, Potenzial verfügbar. Sehr schön. Rüste gleich mal aus, man weiß nie. Potenzial verfügbar. Jetzt was, machen wir kurz anders. Entschuldigung. Eben die falsche Taste. Die frühes Training, normale Uniform. Tschüss. Trainingsuniform und Wut und... Ja, das reicht eigentlich. So, nimm noch kein Masenko und so alles. Wie kriegt denn das überhaupt? Soll das jetzt kaufen oder finden? Aber ich habe keine Zeit dafür. Hallo, Punkt. Achso. Geht automatisch. Someone's headed right for me and they've got a huge power level. Vegeta! I've got to hide my energy. I know you're here somewhere. Show yourself or I'll destroy this entire area. I'm warning you, I won't say it again. Wait, I'm here. You, I should have known. I just ran into your little friends. Ah, you monster! What did you do? You better not have hurt them. No, my wish for immortality is about to be granted, so I'm in a good mood. Vegeta ist einfach nur böse. Ein Kind zu schlagen, wie kann er nur? Tja. Saiyajin halt, wa? Du, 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 du. Der nächste Punkt. Kann man einmal kämpfen? Wie sieht's aus? So langsam wird's sonst ein bisschen dämlich. Huge power levels and they're coming this way. It can't be. Frieza's called the Ginyu Force. You have to let me use the Dragon Balls. It's the only way we'll survive. Do this now, and I promise never to harm you or your friends. Ja. Versprechen von Saiyajins, wa? Erinnert da nur allzu gern an Raditz zurück. Ist immer eine gute Idee. I guess I have no choice but to trust you. Nein, jetzt hat er wahnsinnig. Und da sind sie schon, die Ginyu Force. Naja, momentan ist er nur einer, wa? Ah, jetzt hat er geschafft. So, nimm Dragon Balls mal mit, wa? Welcher Gegner? Kann ja abhauen? Ich hab Vegeta. Oh Mann, was für ein perverser Sack. Egal. Falls Vegeta besiegt wird, sind wir als Nächstes dran. Wir haben aber keine Chance. Lass uns riskieren, Gohan. Los! Hä? Okay. Recoome Löschkanone. Dieser plötzliche Angriff war gar nicht schlecht. Mein Kopf schmerzt ein bisschen. Krillin! Krillin! Mein Knochen mit einem einzigen Schlag. Er ist so gut, um wahr zu sein. Krillin ist da und jetzt muss Gohan herhalten, oder wie? Nein, das ist gar nicht gut. Have to try to stop him. All right, kid. I guess I can play with you for a while. Was, du mit mir spielen? Wohl eher ich mit dir? Potenzial. So sind wir viel stärker. Ich sag nur Super Saiyan. Naja, fast, aber egal. Und habe ich noch keine Skills. Ey, ich bin ausgewichen, Menschenskind, ey. Was zum... Mann! Du bist eine Arschnase! Ich sag eine Arschnase! Du bist eine Arschnase! Hab ich schon gesagt, dass du eine Arschnase bist? Oh oh. Nein! Uah. Der lacht die ganze Zeit nur, wa? Nein, ich... Mann, ey. So. Daneben. Aua, Mann, ich wollte doch bloß greifen. Ich bin ein richtiger Greifer. Aber will nicht. Der noch Riesengorilla. Geht doch mal zum Boden, Mensch. Lass mich greifen. Geht doch. Boom. Wie es rumtänzelt. Du. Daneben. Potenzial verfügbar. Schon wieder. Nein, nein, nein. Ah, so, rechtzeitig gewesen. Nicht schlecht, wa? Nicht schlecht, Recoome. Oh, jetzt hau ab. Du willst nicht? Mach dir Beine. Ich komme, Großer. Nein, das gibt's doch einfach nicht. Was hab ich für ein Pech heute? Boah. Oh. Oh, meine Birne. So. Dämlicher Penner. Liegt er halt schwer atmend am Boden. Wie sieht's aus mit Erfahrungspunkten? Alter Schwede, 3 Level aufgestiegen. Das ist nicht übel. Ja, was soll ich mit Künsten Fähigkeit? Hat sowieso nichts. So. Gohan, Gohan, das mache ich bloß mit dir. My dad wouldn't give up now, and neither will I. I won't let you win. I don't think you have much choice. Fürchte ich irgendwie auch nicht, wa? Skill erhalten. Was denn aber Planet Namek? Das hätte Papp gegen Ginyu gewonnen. Ja, glaub's ruhig, Gohan. Haben wir noch keinen Skill? Das gibt's doch wohl nicht. Wieso kriege ich hier keine Skills von... Ja, halt im Story-Modus selber. Ich meine, natürlich können wir auch kaufen und so, aber... wo ist der Key? Weg schnell! Papa ist verletzt, ich hab Messungen für alle. Was ist denn jetzt los? Kämpfst du gegen Ginyu oder wie sieht's aus? Wohl eher nicht, wa? Kämpft direkt gegen Freezer? Na toll. My dreams of immortality ruined, all thanks to you. You're the first ones to ever make a complete fool of me like this. And you will be the last. You are going to pay dearly for what you've done. Yes, if I team up with them, we can win. You're only deluding yourself. It's time to put an end to your lunatic fantasy. Transform, Frieza! Why don't you show us who you really are? Why not? Since you're in such a hurry to die. Och nö, nicht schon wieder! Tja, Freunde, haben wir den Salat. Wortwörtlich. Jetzt ist dreifach bereits. So sorry to keep you waiting. Now then, it's time for round two. So wie du aussiehst, wohl eher für Round 3. You're finished, Frieza. Ki wird automatisch aufgefüllt, auch auf der Ki-Anzeige. Gut. Daneben, Freezer, du bist ein Penner. Leg dich hin, denn ich mag dich nicht. Ja, wer mag schon Freezer? Yeah, mein Potenzial! Frei verfügbar! Geil! Siehst du, Freezer, ich habe mein volles Potenzial wieder! Juhu! Siehst du, mein Potenzial! Yeah, Mann! Jetzt bist du erledigt! Ich sag, du bist erledigt! Genau, we beat you! Wir kommen! Sag mal, wieso weichen die mir alle aus, ey? Was soll denn der verdammte Zufallsmist? Soll fürs Fluchen, aber ist doch wahr. Daneben! Yeah! Der Freeze kann sich mal abhauen, wa? Du bist doch ein Schwächling! Gohan, kannst du bitte mal... Du weißt schon? Nein, Gohan, wieso machst du den verdammten Dragon Spirit nicht? Wow, das war aber gerade ein bisschen... Ja, ist zu seltsam. Komm her, Freezer, ich will dich erledigen. Alter. Bäm. Bleib liegen. Ich mag dich nicht. Greifen wir dich auch noch, der dämliche Penner. Hier wird nicht gegriffen. Oh, nein, ich hab den Teleport aber gar nicht geplant. So, ich liege aber gut in Führung, wie es aussieht. Ja, Freezer, komm nur, komm nur. Wow! Sieht gar nicht mehr so gut aus. Aua! Oh, tschüss! Aha, wow. Nein, ich hatte ihn doch, wieso? Wieso bloß? You lose. Jetzt reicht's aber. Genug gespielt. Du stinkst! Doch, Freezer, du stinkst, siehst du? Bäm, dämlicher Stinker. Was zum? Und bäm, voll um den Schädel gezogen. Juhu! Oh, scheiße. Ah. Komm her, komm her, komm her. Versuch's, versuch's. Daneben. Und ich treffe. Mann, wieso aber keine Skills dafür? Aua! Dein Schild ist im Arsch. Danke, die perfekte Gelegenheit. Du sollst fliegen, Freezer. Fliegen sollst du. Zu spät. Auf ein neues, nicht wahr, Freunde? Bäm! Vergiss den Dreieck-Move, vergiss den Dreieck-Move. Ich krieg dich! Was zum natürlich zwar miteinander Dreieck? Logo! Daneben. Du bist einfach nur zu groß und nicht zu klein, Freezerlein, du altes Schwein, aua! Du bist ein Penner! So. Was so? Ich hab's rechtzeitig gemacht. So, jetzt aber. Wir haben stehen geblieben. Zweimal Dreieck, wa? Alles klaro. Jetzt plötzlich Kreis, okay. Zweimal Kreis? Sicher nicht, oder? Komm schon, du machst nicht zweimal Kreis. Du bist nicht so ein Typi. Natürlich ist nicht so einer. Und jetzt tschüss. Nein, das war sowas von klar. So, komm schon. Gut getimt und so, und dann habe ich ihn. Nein! Ah, scheiße. Nein, nicht jetzt. Gohan, Gohan. Nein. Was ist denn das für eine kranke, perverse, dämliche Scheiße, Mann. Natürlich kann ich nie so einen Dragon Sprint zu Ende führen, ist logisch. Alter! Lass mich doch mal in Ruhe. Gohan, würdest du bitte mal... Er macht's nicht mehr. Mann, Gohan, ey. Wieso macht er... Ich will das gleich mit der dämlichen Steuerung. Manchmal macht er Dragon Sprint und manchmal nicht. So kann ich doch nicht spielen, ey. Eine Zumutung wie ein Fan. Für einen Zocker. Jetzt plötzlich macht er's wieder. Ach, die Steuerung. Ja, vor allem, also die Steuerung grundsätzlich würde eigentlich noch gehen, aber vor allem dieser dämliche Zufallsprinzip, ey. Der ist manchmal einfach nur zum Kotzen. Natürlich, wenn man immer verliert, ist Logo. So, wo waren wir stehen geblieben? Viereck, war? Versuchen wir mal Viereck-Move. Gut, jetzt müsste eigentlich X machen, nochmal X, also hoff's zumindest mal. Wehe, du machst Kreis, Alter. Wehe, du machst einen Kreis-Move. Geht doch, mache ich jetzt halt Dreieck. Geht doch! Wieso weg? Nee, er lebt noch. Wieso lebst du noch? Hab ich dir erlaubt zu leben? Freezerlein, du altes Schwein, du nervst einfach nur. Du, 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 du. So, jetzt gut überlegen, was ich mache. Nein, nein, nein! Nein, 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 das kannst du knicken, Alter. So, sehr schön. Jetzt kurz abwarten, bis er da keine Energie mehr hat. Und dann nehme ich mir zu Brust, Freunde. Und zwar ein bisschen auf andere Art und Weise, wie er es vermutlich erhofft. Du, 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 du. Nein, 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 nein. Haben wir schon kurz ausweichen. Sehr schön. Und jetzt den Wurf nochmal. Ey, hab dich, Freezer. Es ist vorbei, na endlich mal, also Freezer, hey, Freezer, Freezer, du alte Pissbeule. So, was kriege ich alles? 3 Level, 4 Level aufgestiegen, ist Logo. Mach's mal so, weil Künstlerabwehr, Kunstfähigkeiten, ganz ehrlich, ohne Skill bringt mir das natürlich gar nichts. Ist doch alles nur für den Arsch. I gave it everything I had, and he's still not. Strange. This little brat shouldn't be capable of such a high power level. Dad. Und da kommt er schon. Unser Papa, der Son Goku. Gohan trembles before Frieza's terrifying power. Can Goku make it in time? Ich hoffe es doch. Skill erhalten, Teen Gohan freigeschaltet. Geil, Mann. Jetzt müsste ich eigentlich noch Dragon Balls und so. Ja, geht doch so. Shenlong, erscheine und erfülle uns unsere Wünsche. You who have gathered the 7 Dragon Balls, I shall grant you any one thing from among these. Okay. Durchbruch, ich kann Erinnerung natürlich Durchbruch. I understand. Natürlich, Shenlong, du verstehst alles. Durchbruch, jetzt haben wir endlich alle Skills von ihm. Aber brauchen sie gar nicht mehr, weil Gohans Part, der Kid Gohans Part ist vorbei. Und schon die Credits. Ja, schön überspringen brauchen wir nicht mehr. Kennen wir alle zur Genüge. Trophäe verdient, Budokai 3 Kid Gohan. Juhu! Produziert von Namco Bandai Games Inc. Ja, Namco Bandai, vielen Dank. Ja, bitte. Speichere uns alles ab. Speichere es einfach. Wenn du noch nie gespeichert hast. Erfolgreich, schön. Wie geht's nun weiter? Dragon Universe. Weiter bitte. Und zwar mit Gohan, also Teen Gohan, sag ich auch noch ganz kurz. Hier haben wir ihn. Teen Gohan, aktuell Level 0. Da bin ich mal gespannt, was jetzt mit Gohan passiert. Ja, schön, kennen wir alles. Freezer zurückgekehrt, ein mysteriöser Junge, zwei Super Saiyajins. Und die Cyborgs, jetzt ist ein bisschen... Kamehameha, cool! Der einzige Skill, den ich habe. Ja, ist auch toll. Böser, mach ein bisschen Wut noch und ist doch cool. So, Piccolo suchen für den Kampf gegen die Saiyajins gegen die Cyborgs. Wobei eigentlich, so wie er jetzt Gohan jetzt aussieht als Teen Gohan, käme er eigentlich erst vor, nachdem er bereits im Raum von Geissens Zeit war. Ah! Was, Gohan will noch sabotieren? Du kannst mir sagen, dass er lernen soll? Also geht direkt von Anfang an los. Ja, komm schon, wir müssen ein bisschen trainieren und so, wir müssen kämpfen, weil sonst geht die Erde unter. Was zum? Ich wollte dich nicht zu hart rannehmen, alles klar. Ja, das geht schon in Ordnung. Frauen müssen immer weinen, aber nach dem nächsten Kampf soll er mit Kung Fu aufhören. Sogar ein Super Saiyan seine Schwächen. Ja. Wenn er die Frau rannehmen muss, nicht wahr? Dann hat er seine Schwächen. Ist klar. So. Teen Gohan, ich glaube sogar, wir können bereits alle Dragon Balls finden hier von ihm. Weil er hat sowieso nicht diese Weltkarte hier, also sprich, es müssen alle 7 Dragon Balls hier versteckt sein. Und das bereits der 4-Stern Dragon Ball. So, jetzt müssen wir ganz kurz mal zur Hauptstadt. Wegen Radar und so. Also die Zentrale. Zentrale, bitte melden. Oh Logan, was machst du denn da? Ah Mann, Gohan, das schreibt doch nicht so. Das sieht ein bisschen verstört aus. Ja Mann, kann jeden Moment hier in Cyborgs auftauchen. Ich hab keinen Bock drauf. Tschüss. Die Stadt. Neues Skill, hey. Als Kampfarena. Sehr schön. Jetzt, wie gesagt, da halt... wo ist jetzt? Ja, wir auch nichts. Gottes Turm gehen wir gleich vorbei. Ich will erstmal den Dragon Radar haben. Bulma. Der Radar. Verzeihung, heißt Gohan, ist Bulma da? Was? War schon eine Weile nicht mehr da? Hm, frag mal, wo sie steckt. Im Krankenhaus ist sie... Was? Bulma ist nicht da? Vielleicht ist sie ja... Ich habe eine Idee. Sie könnte doch bei Muten Roshi sein. Du. Na, wird wärmer, wird wärmer, wird wärmer. Kamihaus. Zup. Und Roshi, weißt du, wo Bulma ist? Ist nicht zu Hause? Nö, ich war da, aber... Du doch nochmal. Das war ein Scherz, oder? Also wehe, Bulma ist jetzt da, dann... Sieht so aus. Willst du mir... Haben dich einmal quer um den Erdball geschickt. Ist klar. Hallo, Bulma! Will doch nicht sehen, wa? Ah, nein, ich mag dir Gohan, wirklich. Oh mein Gott, hey, Liebeserklärung, hey, Alter, das ist fast 30 und er gerade mal 10. Was ist das für ein Baby? Das war die haben schon gereiht, wa? Nee, aber es ist ein Geheimnis und ich kann es dem Papa erzählen. Nein, das ist so ein Überraschungsgeheim. Okay, wenn du darauf bestehst. Bitte was? Senzu Sämling. Bulma hat ein Baby und ich bekomme ein Senzu Sämling? Muss ich das verstehen? So, Dragon Radar suche ich immer noch. Verdammt nochmal, wo ist denn der jetzt? Ah, irgendwo muss er sein, wa? Die Weltkarte ist nicht so groß. Ein bisschen Kohle eingestaubt. Ja, Polizei, wo ist sie? Polizei braucht doch sowas nicht. Die Polizei, was soll die mit so viel Geld machen, wa? Wir brauchen das Geld, wir brauchen die Knete. Was hier? Nö. Hä, was denn? Hat hier was gesehen? Da vorne ist es. Ein Dragon Ball, will ich mal hoffen. Es ist Knete, Alter. Chichi, du musst dich sowas von Loch im Bauch freuen. Was haben wir hier wieder Schönes? Du. Moment. Hallo. Wo ist es? Ah, da drüben, dachte ich schon. Hey, wo ist denn das gut versteckt? Ein Dragon Ball, noch einer. Ja, auf der Suche nach den 7 Dragon Balls waren wir halt da langsam lieber. Hä, was denn jetzt schon wieder? Wo ist denn der jetzt? Da sehe ich nichts glitzern. Da sehe ich auch nichts. Noch ein Dragon Ball. Ja, wir werden ganz schön fündig, wa? Jetzt brauche ich langsam Radar nicht mehr, wenn das weitergeht. Nö, brauche ich langsam wirklich nicht mehr. Und da ist noch ein Dragon Ball. Du. Ah, endlich mal. Jetzt wird's ein bisschen schneller gehen. So, da ist bereits einer der 7 Dragon Balls. Du. Das war die 7 Sterne. Wo sind die restlichen? Du. Was war das schon wieder? Ja, ich weiß, hab's gesehen. Ein Kampfpunkt, so. So ein Quatsch. Hier haben wir auch einen Dragon Ball. So. Welcher wird's wohl sein? Der 2 Sterne, der 6 Sterne? Es ist der 3 Sterne. Fehlen noch 2 Stück und die finden wir auch noch. Voll vorbei, 2, aber egal. Ein Dragon Ball nach dem anderen. Fehlt nur noch einer. Wo mag der sich wohl verstecken? Wa, Gohan, findest du ihn? Findest du den letzten der 7 Dragon Balls? Und müssen wir das auf den letzten... Nee, müssen wir nicht auf den nächsten Part verschieben. Er ist bereits da. So, Freunde, wir haben damit bereits alle 7 Dragon Balls beisammen. Und ich würde mal sagen, im nächsten Part geht es dann hier weiter. Da halt Kampfszenen und so, sprich mit dem Kampf gegen die Cyborgs, Super Saiyajin und so, gegen Cell. Als sie noch freischauen als Charakter und dann, ja, wird man auch schon sogar sagen, im übernächsten Part vermute ich dann bereits mit dem erwachsenen Gohan und dort haben wir noch eine Menge zu tun, Freunde, doch das dann erst, wenn es soweit ist. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.